Ja, schaut doch nicht nach Freundschaft aus. Ich glaub, die fetzen sich grad. Dann lassen mer's eben fetzen, gell? So, schauen mer mal, ob mer ein Techtelmechtel zusammenbringen mit der. Is ja sei Wunsch, gell? Was denn? So, wie geht's dem Willi? Gut, oder? Erst einmal. Mitjaulen. Das soll mer machen. Ja, pass auf. Genau. Wo treibt denn eigentlich die Carla? Ach so, die pennt. Servo! Sham! Ah, sie is miad, ja, kann ma se fragen, vielleicht mag sie übernachten. Ja, da flucht einer und das is mal wie immer der Karl. So kennt man ja. So, schauen mer mal. Wahrscheinlich kriegt er gleich wieder die nächste Abfuhr. Na, das will ich nicht. So, der Karl, der kann da mal schnell brunzen gehen. Und hinterher essen. Ja, die Katz jault noch. Ja, ich tät mal sagen, das Klo is schon wieder hie. Ja, richtig. Wir kaufen uns jetzt, das mach ich gleich. Jetzt kaufen wir uns einen neuen Locus, weil der is uns unsympathisch. Weil der ständig kaputt is. Wir haben den Schnäppchen-Schorsch gehabt, gell? Dann nehmen wir halt geruchsneutrale Toilette. Nehmen wir auch wieder einen Weiß, tät ich sagen. Harndrang 10. Gut, aber ich hoff, die halten mich aus. Da schau her, der Porzellanthron is unkaputtbar. Aber gut, jetzt haben wir schon mal einen neuen Locus. So, sagt er, sie bleibt daheim, also bleibt bei uns und tut übernachten. So, mag er den nochmal? Und irgendwie müssen wir uns sogar, wer is denn das da? Paparazzi. Wir müssen uns ja irgendwie auch dran halten, weil unsere Sims sterben ja auch mal weg. Weil sonst, glaub ich, haben wir keine Nachkommen oder so. Was treibt denn er? Ach, jetzt schloft sie. Kenne mer die aufwecke? Net wirklich, gell? Oder doch? Schaue mer mal, was rauskommt, oder? Kannt ja ganz witzig werden. Ach so, is jetzt schlechte Laune, weil's net rauskommt. Ja, die schicke mer jetzt dann einmal fort, oder? Dann muss halt einmal der Karl draußen an Garten mache, hilft ja nix. Und dann schicke mer sie mal irgendwo hin, weiß net, wo kenne mer's denn hinschicke? Ins Kino oder so, oder ins Stadion, müsse mer mal schauen. Oder vielleicht zum Tanzen. Was hat denn der? Und die Katz, die jault immer noch, jetzt is aber mal Ruh da. So. Der Mikey frisst schon wieder. Und der muss jetzt dann nochmal schlafen. Die Carla muss dann auch mal essen. So, was treibt denn der Willi? Der frisst immer noch. Klang aber. Genau, jetzt schlafen dann alle, oder? Dann kann man das mal vorspulen. Ja, und die Schildkröte is auch mal wieder rausgekommen. Ja, die kann der Karl einfangen, oder? Der hat ja nichts zum tun. So, sagt er, sie hat die Wäsche jetzt gewaschen, oder? Nein, das waren die gewaschene, die kommen jetzt in den Trockner. Jetzt haut er die andere in die Waschmaschine rein. Dann muss er mal noch schnell essen. Und dann kann man sie ja fortschicken. Und wie gesagt, der Karl muss sich dann um den Garten kümmern. Da hinten scheint gar nichts zu wachsen. Jetzt. Ganz gut. Gießen und Jäten, werd do gsagt. Die vertrockneten Sachen wegwerfen. Ja, unser Ziel is a Star Level, was, 5, gell? Genau. Und jetzt hammer bisher drei, also san mer schon ganz gut auf'm Weg. Gut, 100.000 Simoleons, das wird kompliziert. Was hat denn sie? Wegen ekelhaften Essens. Ja, da hinten lauft schon wieder alles aus. Ich glaub, bei Gelegenheit müssen wir uns unbedingt zwei neue Geräte holen. Wo is denn eigentlich unser Auto? So, der hat's in der Hosentaschen gehabt. Aber es gehört da hinten hin. Gut, sie is soweit mit der Hausarbeit fertig, gell? Vielleicht noch schnell die Zähne putzen, dann kann's eigentlich mal fortschauen. Den Rest können die anderen auch machen. Und dann schicken mer's, pass auf. Wo schickt mer's denn hin? Kochunterricht teilnehmen. Obst und Gemüse verkaufen. Wellness Center. Massiert werden, das kann ma machen, oder? Machen wir mal für die entspannte schwedische Massage. Ja, die können wir uns leisten. Und hinterher ins Stadtzentrum. Denn die muss etwas unter die anderen Sims. So, die anderen sind auch wieder wach. Ja, wir sind wieder wichtig, wie immer halt. Was verschossen? Befrage Raoul Pracht. Machen wir bei Gelegenheit. Jetzt haben wir noch was vor. Was treibt sie jetzt? Sie geht an den Rechner.